Dios along here. Beim Tanzen bin ich gewesen. Da war eine hübsche Frau. Sie war genau mein Fall. Ein bissel älter ist sie gewesen, das hat mich nicht weiter gestört. Sie war einfach ein steiler Zahn. Wir haben uns schnell verliebt. Sie war ja so charmant, dass sie verheiratet ist. Das hat sie mir nicht gesagt. Ein bissel älter ist sie gewesen, das hat mich nicht weiter gestört. Sie war einfach ein steiler Zahn. Wir haben dann so viel gemacht. Im Fußball sind wir gewesen. Das Baden war recht schön. Stundenlang haben wir geredet. Ein bissel älter ist sie gewesen, das hat mich nicht weiter gestört. Sie war einfach ein steiler Zahn. Wir sind dann wieder mal beim Tanzen im Reiter gewesen. Auf einmal hat mir jemand von hinten auf die Schulter tippt. Ich hab mich dann umdreht, er hat nur gesagt: „Sie tanzen grad mit meiner Frau.“ Ich hab mir dann nur gedacht: „Oh Scheiße, das ist mir jetzt auch passiert.“ Ich hab mir nur gedacht: „Oh Scheiße, das ist mir jetzt auch passiert.“ Ein bissel älter ist sie gewesen, das hat mich nicht weiter gestört. Sie war einfach ein steiler Zahn. Am nächsten Tag bin ich bei meine Eltern gewesen. Da klingelt's an der Tür. Ihr könnt euch denken, wer das war. Er hat nur gesagt: „Wir müssen jetzt reden, so kann das nimmer weitergehen.“ Er hat zu mir gesagt: „Ich schmeiß meine Frau jetzt raus. In 2 Stunden kannst du's dann abholen. Da steht sie mit einem Koffer vor der Tür.“ Ein bissel älter ist sie gewesen, das hat mich nicht weiter gestört. Sie war einfach ein steiler Zahn. Ich hab mir dann nur gedacht: „Das mach ich kein zweites Mal.“ Wenn eine Frau verheiratet ist, grootsten Bogen um Sie. Wenn i widder an die Kinner lenj, dann sag i: Kleiner, des ganze Theater kann i mer sparen.